Geile Fortune Pickle Dings da wollen vorzeigen. Ist wohl nix gesehen, hä? Ja, das Elf ist da. Villagers züchten, finde ich voll geile Idee. Ah, perfekt. Ja, da gehen wir mal unser Zeug entsorgen. Und ich bin gar noch nicht im Hauptraum zurück. Ich bin so weit gewesen. Jetzt dachte ich, ich bin schon im Hauptraum irgendwie. Ah, jetzt ist aber falsche Richtung. Da. So. Ah, guck, ich bin gerade dran, sorry. Ich muss da rasch mein Zeug reinlagern. Das können wir rasch zum Kochen geben da. So. Ah, braucht man nicht. So. Also. Machen wir nachher noch eins zusammen, das ist gut. So. Also diesen Gang probiere ich noch. Vor allem bis mein Pickel leer ist. Leer? Ja, verbraucht ist. Mann, Mann, Mann. Hä, wieso ist es jetzt heller geworden? Hat es irgendein Lichtupdate gegeben wieder? Voll strange. Ah, ich bin da drauf gestanden. Logo Redstone. So. Und schon wieder in diesem Raum. Darum habe ich eben so Räume eigentlich nicht gerne. Am liebsten hätte ich einfach nur Stein. Also nein, am liebsten hätte ich nur Diamanten, ja, aber weißt du, was ich meine? So. Ah, Leute, ich gebe es auf, ich habe keine Lust mehr. Geh wieder Ruhe. Dann müssen wir echt so eine Lavagrube machen. So. Jetzt wieder auf. So. Also schaut, ich habe jetzt meine Dings neu gemacht. Mein Eingang. Und es ist einfach so einer. Man rührt etwas drauf und hat dann 5 Minuten Zeit, um alles einräumen. Es sollte eigentlich lange. Also für mich hat es bis jetzt jedes Mal gelangt. Einmal bin ich AFK gegangen und dann hat es mich halt eingeschlossen. Nein. Kiste will ich doch. Das sind alles Mob-Drops, die kommen vorne in die Kiste. Ja, dann kommen wir schon wieder raus. Da haben andere ihre Kisten da, eben wenn sie mit mir ein Let's Play machen und so. Da habe ich nichts drin. Weil ich habe das alles natürlich versteckt. Ganz, ganz gut. Nein, ich habe schon dreimal müssen umziehen in meinen Versteck. Also es ist unglaublich. Das eine habt ihr ja selber gesehen. Aber ich habe gar nicht gezeigt, wie es funktioniert. He. Da ist meine Trophäe. Ich habe mir Lapis-Lazuli-Blöcke und Goldblöcke gemacht und habe mir oben den Diamantblock draufgesetzt, den ich gefunden habe. Und dann habe ich da im Let's Play... Ah, das ist, ja, das war das Let's Play gewesen. Da wäre der Schalter. Hat sogar noch ein Hühnchen drin. Aber wie ihr seht, da bin ich nicht mehr. Ich bin ausgezogen. Da ist einfach noch... Oh, da ist noch Eisen drin. Ja, habe mal angefangen, alles mit Kohle zu füllen, und dann eben ist es entdeckt worden oder ich Blödel habe es gezeigt. Ich hätte es auch rausschneiden, aber ich habe gefunden, ah, es geht sowieso jemand rein mal. Dann noch zu meiner Mobfalle. In letzter Zeit chillen so viele Leute da und ich muss anstehen, um mit meiner eigenen Mobfalle EP farmen. Also habe ich mir etwas überlegt. So habe ich da einen Schalter. Da, da. Wenn ich komme, tue ich einisch verwarnen, so: Ich würde gerne hin. Wenn sie nicht weg sind, geht man da runter. Der Seffi ist da und er will EP. Bau dir doch selber eine Mobfalle. Wenn man mich aber runterkickt, wenn ich an meiner Mobfalle stehe, ist man so gut wie tot. Ich bin der Bauer, also bestimme ich. Sorry Leute, so ist es. Einfach, dass das klar ist. Ja, es ist schon ein paar Mal in die Luft geflogen, auch wenn ich da gestanden bin und die Leute mich weggedrückt haben. Da ist meistens eben offen, wenn ich Platten will. Dann haben sie mich weggedrückt und das ist alles explodiert. Und boah, zum Kotzen. Ich sag's euch. Meine Plattensammlung. Da eben Mob-Drops, wenn sie voll sind, kommen sie runter. Da, was habe ich noch? Es ist eigentlich nichts mehr. Durch die Pfeile können wir da lang. Eben, wenn es voll ist, kommen sie da runter. So Spider Eyes. Da. Da. Das sind übrigens nicht meine, die hat der Husserl gefarmt. Ich habe meine noch etwas anders, also wir haben schon viel. Das sind die vorigen Platten, die wir zu viel haben, die einfach nicht mit Double Chest hineingehen. Das ist übrigens sein Haus, aussen sein. Green Ray war schon lange nicht mehr gewesen. Ich glaube, ich fuck es jetzt dann ab, gell, Greenie, hast du gehört? Mein Teil hier oben weggesprengt und da würde ich eigentlich gerne mein neues Haus dann herstellen. Muss da halt dann alles noch rausräumen. Habe ich noch nicht verzaubert, wie ihr seht. Was habe ich für das Level 26? Ah ja. Komm, das machen wir jetzt. Gehen wir doch mal das Schwert zusammen verzaubern. Wenn ich dann brauche für wichtige Exkursionen. Also im Moment brauche ich es nicht. Ich bin auf Vex trainiert und es ist so einfach, amix da Dungeons ausheben. Das glaubt ihr ja nicht. Dann gehen wir gerade zu 5,26. Okay, noch einmal! Noch einmal! Okay, danke. Schärfe 2. Ich hätte am liebsten Feuer gehabt, natürlich, aber es ist okay. Ist okay. Das sind einfach noch, falls ich mal sterbe und schnelle Rüstung brauche, dass ich gar keine Lust habe, mein Zeug holen, oder? Gut, die kann ich wegrühren. Geht kaputt! Ja, ich weiss im Fall gar nicht, wo ich soll anfangen eigentlich. Einmal das Wasser weg. Ah, das geht so. Nein, nein! Schuhe des Todes, nein! Gut, die will ich nicht. Jetzt kann ich erst den Lift abbauen und muss einfach aufpassen, dass nicht oben rausgeht. Ja. Das ist jetzt zwar blöd, auch wenn es so. Komm, machen wir es gerade. Seht ihr, was ich meine? Das ist jetzt vor allem, weil ich im Wasser drin bin. Lass mich noch mal schauen. Vor allem, weil ich im Wasser drin bin, aber gleich, es nervt einfach ein bisschen. Hops. Du musst weichen. Ah, warte, ich kann noch etwas anderes zeigen, was ich geil herausgefunden habe. Wenn man irgendwo rauf will, ist egal was für eine Wand, einfach sie muss senkrecht sein, logischerweise. Nein, Man kann, egal wie, man kommt mit Wasser rauf. Schaut so. Ja gut, die Schilder, wenn es jetzt keine Schilder hätte, wäre es besser natürlich. Ich setze einfach das Wasser oben her. Nimm es wieder auf, setze es oben her und gehe weiter ruhe. Ah, jetzt geht es wegen diesen blöden Schildern nicht. Komm. Komm. Gut. So, jetzt nehme ich mein Wasser. Tun es weiter oben her. Schwadele wieder Ruhe. Nimm es weg, tue es nochmal weiter oben her. Normalerweise geht man auch nicht ab, aber es ist jetzt einfach gerade mit Glas, ist es ein bisschen blöd und glaubt es mir einfach, probiert es selber aus. Und jetzt ist eben der Scheiß wegen diesen Schildern. Ich habe Lust zum alles sprengen, ich sag's euch. Gib mir Wasser. Jetzt einfach unter dem Schild da. Nein. Ah, crap, Leute, ich spreng einfach alles. Nein, nein. Es geht ja so. Es geht auch so. So, ei, ei, ei. Nein. Nein. Nein, aber geht. Oh, jetzt haben wir Angst. Ja, jetzt kommt die Hose. Achtung. So. Sind wir schon da oben? Der Husse. Mir kommt irgendwie immer der Russe in den Sinn oder so. Oder der Hussein. Saddam Hussein. Saddam Hussein 34, 43. Und der hat noch den Gückel. Ui, fast. Hat's grad nicht gemerkt, hä? Schade, schade, schade. So, endlich. Nein! Das ist so mühsam. Es regnet so viel, Mann. Ja, der Regen ist wirklich schön. Ich habe gerne Regen in real life. Aber da im Spiel ist es einfach geschissen. Mobs spawnen. Es ist laut. Was ist da passiert? So. Ja, ist gut, Cookie. Mach ich nicht. So. Alles abreißen. Alles abreißen. Oh, Maus ist verhungert. Ah, weißt du, guck, ich könnte auch alles aus Diamant machen. Aber wirklich. Ah, crap. Das Holz gar nicht aufgenommen. Mit der Axt geht es besser, um die Fenster zu zerschneiden. Mit der Axt. Ja. Ah, hoffentlich lädt er es nicht an, weil wenn er das Weizenfeld anlädt, dann wird es immer extrem lagig.